Okay, Freunde, gleich holte geht's weiter bei Far Cry 2 Redux. Der Marty hängt da rum. Da is er, mein Bruder. Tut er was? Interessiert ihn gar nicht, ey. Selbstverständlich lässt er mich die Scheiße machen. Ja, pass auf. Wir haben doch sicherlich noch eine Mission, oder? Hätt ich gesagt. Was läuft da für ein Film? Hey Freund, da gehst du nicht her. Hast du Freund gehabt? Hey Freund, Schluss damit. Wie schaut's aus, gibt's ein Freibier bei die Kämmern? Oh. Alter, bei uns geht's schon mal gut los. Für mich schlecht losgegangen, die dumme Sau. Alter. Pass auf, da brennt alles. Hinten befindet sich ein Diamant, der ist fix. Mir brennen die Füß. Mein Diamant, wo ist der? Da drum, wie kommen wir da rauf? Warte mal. Der ist fix. Dieses Feuer, ha? Meine Zähne verkokelt. Aber mein Stoh hab ich. Das war mir der Schmerz wert. Bei der 34. So, wir sausen jetzt zur Posthütte. Ein Paket mit Ersatzteilen. Befindet sich da vorne. Ich glaub, die Buben haben mir aufgelauert. Die waren scharf auf mich. Bei der munitionstechnisch, wie schaut denn du aus? Leuchtkugeln hab ich. Granaten drei. Ja gut, geht schon. Zum Krieg hat's Zettel gelangt, gell? Silver Panne, Dentalklinik. Da muss ich wahrscheinlich danach hin. Wenn ich dort oben fertig bin. Ja. Ein Fahrzeug, kann das sein? Oder täusch ich mich? Alter, wir laufen genau drauf zu, gell? Hallo Posthütte, was haben wir denn? Der da drunten? Wobei, die Aussichten sind gut, gell? Für einen Sniper wie mich. Aber ich sag mal, die Buben brauchen ein Feuer. Ein gescheites. Eine Ladung da hinten. Eine da oben. Dann kommt Stimmung auf. Bei der Gasflaschen. Hebt die Stimmung. Da sterben wie die Fliegen. Ladies, wie schaut's denn aus? Stellt euch vor. Ich schieß ein Foto. Oder zwei. Also brennen tut's gut. Der lebt noch. Der ist aus der Karre geflogen. Aha, hier da. Das is, mein Kumpel, hammer a Problem. Do geht's dafür. Des löst er ganz gewiss. Wirst sehn. Ja, bitte, nur zwei Finger. Ja, und? Her mit seiner Karre. Macht ihr? Na gut, verabschiedet. Mit den blutigsten Grüßen. Bumm, jetzt renn ich ab. Wie viel? Einer oder zwei? Die Patrouille des Tages. Kann ruhig kommen. Über Granatenwerfer. Damit haut's aus der Hosen. Ja, Kumpel, wo möchtest du hin? Bleib mol do. Alter, hab ins Bein geschossen. Wo is er mit der Karre? Mal kurz en Prozess. Alles ist gut, ich hab deine Nummer. Ich beobachte dich, ich kenne deine Schwäche. Deine Zeit ist um. Game over, komm her. Komm ein letztes Mal spielen, bevor ich dich kalt mache. Oh, na los. Die Großaufgebot, oder wie? Braucht der noch ein Feuer, oder wie? Alter, Kugeln. Brauchst du Feuer? Gib mir doch. Ich geb dir eins. Paket. Aha, das war's schon. Der Marty trifft sich schlecht. Die Lage ist heiß. Der Truck ist noch bei der alten Klinik, sieht immer noch scheiße aus. Der sieht scheiße aus. Der Hund schaut auch nicht besser aus. Jawohl. Also die Sau ist geflogen. Ein Stundel von Kugeln. Wie schaut's aus? Willst du mehr? Dann kriegst du mehr. Er geht um ihn. Irgendwo springt er rum, gell? Die Sau. Pass auf. Eine Spritze zur Verdauung. Gleich noch gefällt. Warte mal, Sprengstoff. Ein Stundel. Aber hurtig. Stundel, wo bist denn? Da drum, wie immer halt. Hey, da is er. Der is ein Service. Da steht direkt der Lothar hier. Damit bis du nicht kommst. Und dann sind wir bei 36. Speicher mal. Und dann haben wir noch eins. Da vorn. Das Steinchen des Vertrauens. Am Schrotplatz, schön. Aha, da is er. Also Buam, heit lafft's. Drei Koffer schon gefunden. Ja, bitte, dann raus jetzt zur Dentalklinik. Zeig den Truck. Alter, Brandbeschleuniger. Buam, wie schaut's denn aus? Habt ihr noch eine Karre für mich? Nehmen wir die da vorn. Die geht zumindest noch. Den Rest hab ich zu Klump geschossen. Weiter, die Klinik zu meiner Linken. Ich sag mir, du durch. Scheiße, blinkt schon wieder. Jetzt, warte. Der vierte Koffer des Tages. Wo ist der? Da drüben. Auf der Insel. Aha, da ist er. Der Wamsi, nicht das. Sind wir schon bei 40? Ohne Mist, da über die Brücke. Du, sag mal, wie schaut's denn aus? Zieht der wieder auf? Weil's so windig ist. Er liegt da rum. Warum liegt er da rum? Wo ich nicht, gell? Ein Gewitter zieht auf, wenn ich losleg. Dann donnert's an jede Ecken. Ja, pass auf, da kannt ich jetzt links herum umlaufen oder rechts herum. Ja, mir sagen, rechts ist der Haupteingang. Geh ich da mit. Wenn ich mich schon vorstell, dann richtig. Da jemand daheim? Schaut mir nix aus. Es war so einsam und verlassen. Spritten brauch ich keine. Munition hab ich irgendwo? Ja gut. Ziehen wir in den Krieg. Dort soll sich die Dentalklinik befinden. Also gesperrt hab ich. Können wir scheitern. Und weil's so schön ist, sperr ich den gleich nochmal. Pass auf, jetzt hakt mal meine Aufnahme an. Sie läuft zumindest. Mein Freund der Nacht. Die Bude um die Ohren geflogen. Da hinten brennt's. Nicht ernst? Hallo Freunde. Steht vor der Haustür. Wer mag en? Bei uns juckt es keinen. Warum brennt's eigentlich da hinten? Kann ma das verzählen? Und wenn ich mich recht entsinne, dann muss ich den Truck reparieren, gell? Liegt der dort. Der hat diesen riesen Ballermann gehabt, schön. Ist das der Truck? Aha. Der könnte allerdings schnell in Flammen aufgehen. Komm schon raus, auf Gewalt aus. Ist das einer? Oh, keiner. So, wo, so einer. Scheiße, die dumme Sau. Ich hab mich so ein Depp umrundet und von hinten gekommen. Dieses Ferkel. Pass auf, wo war er? Der geile Stecher. Also Kumpel, der hat gerumpelt. Im Keller. Rotkäppchen. Eine Bombe. Dann kennen sie aus. Wo ist er? Der hat Feuer. Nein, wir bleiben schön hier. Bleib unten, da sieht er dich. Hab ich schon, oder wie? Ist er geflogen? Nee, wieder. Irgendeiner blärt noch. Was ist los? Alles ist gut, ich hab deine Nummer. Deine Zeit ist um. Komm ein letztes Mal spielen, bevor ich. Na los, komm. Die Stimmung ist bleihaltig. Pass auf, Mann, vielleicht wollen sie uns in den Rücken fallen. Wo ist er? Er muss hier sein. Schnell, da war er. Also, der ist voll. Mann am Boden! Dit brennt, hè? Hey, hey, kom hier, dom. Das ist Rotkäppchen, ist der immer noch da. Jetzt ist er fort. Das rutschende Rotkäppchen. Schau, Mädchen. Hier drüben. Sie suchen den, der uns angegriffen hat. Sollten mitsuchen. Hallo Buschi. Hey Kumpel, lauf. Diese geschissenen Kugeln. Immer am Haxen, gell? Die werden zur Plage. Scheiße, hab ich erwischt! Werfer, ja, kann er haben. Also die Buben, gell? Bissel lästig. Okay, Mann, wie schaut's denn aus? Habt ihr's nur? Dann komm ich. Weiter mal. Ja, was treibt denn ihr da? Geht dir nicht gut? Der steckt den Kopf in den Sand, schön. Also im Grunde brauch ich grad den Truck, ja, dann bin ich fort. Einen kleinen Drink, gell, brauch ich einmal. Pass auf, noch Spritzen. Wer? Der hat die Worte, ha? Diese Sau. Kann ich gleich wieder nicht verbroten. Die Luft rein schon, oder? Gut, dann die Schramm dran. Und dann bin ich fort. Außer es knallt mir noch von hinten. Wer? Ladies, bin fort. Bevor es abbrennt. Und da fahren wir. Martin, was möchtest du? Ich halte mich bereit. Bring den Truck irgendwann in die Werkstatt im Ostteil von Sefapane. Die Werkstatt, warte mal, da blinkt was. Genau da vorne, oder wie? Ja, Storndl. Respekt. Der fünfte Koffer halt. Und das auf einer halben Stund. Ja, bis auf laut Navi. Wir wollen doch. Da geh ich, ja. Das ist ein guter Plan. Läuft, oder? Läuft schon. Oh, läuft nicht. Freund der Nacht. Granate. Zur guten Verdauung. Jetzt kommt jeder her. Jawohl. Da fliegt die Motorhaube. Hier war ein Bierfassel. Noch jemand daheim? Nimmer, oder? Ein Storndl, so mal. Ja, die Vorsicht. Ein weiterer Koffer. Der dort drunter, wie? Also Bumm, halt einen guten Lauf. Wie Sechs in der Lotterie. Ja, pass auf, Mauti. Was hast du gemeint? Nach Sevapane. Rechts herum.